Guten Tag, Scheibe Road Movie. Heute geht's nach Magden. Rock Night zusammen mit dem Richie. Das wird ein richtig, richtig lustiger Abend im Kanton Aargau und nur Berner Bands. Mehr oder weniger. Es spielt noch der Gewinner vom Band Contest, der gestern Abend war, How to Paint a Wall. Die spielen auch noch und dann kommt Richie und dann kommen wir. Voilà! Wir sind in Magden gelandet, ich schon lange. Die Band jetzt mit einer guten halben Stunde Verspätung. Stau, der Tosi hat sich noch Nerven eingeklemmt. Wir sind heute auch ein bisschen ins Lazarett, so wie es aussieht. Jetzt ist die Bühne noch leer. Und ja, viel Spass für die, die müssen tragen hier. Erste Stege. Zweite Stege. Sehr schön. Mal, Rock'n'Roll. Vollgas. Und Atschken. Ja, wir sind in Magden. Das ist das, was ihr hören, nehme ich an. Und sind am Aufbau für rocknight.ch. Da freue ich mich. Wir haben eine gute Vorgruppe. Der Richie. Freut mich extrem. Und heute ist noch ein bisschen speziell, aber über das reden wir, glaube ich, jetzt noch nicht. Erst nachher. So, die ganze Geschichte mit Soundcheck und so ist jetzt durch. Ich bin jetzt hier in der Garderobe. Die Band ist schnell ins Hotel. Ich habe kein Hotel, weil ich da eine Viertelstunde von hier daheim bin. Und ich kann mir jetzt auch noch ein bisschen Zeit um die Ohren schlagen. Und ich habe eine neue Anschaffung gemacht. Die neue Tourtasche. Eine mittlere Sensation. Eigentlich ist die Tasche gemacht für Eishockey-Schiedsrichter. Also der Pat hat auch so eine. Wir haben die genommen für die Schiedsrichter, weil die eine gute Grösse hat. Nicht wahr? Da kann man so. Zack, voilà! Wie ein Schäftchen. Da hat man ein Bödeli, das man rausnehmen kann und draufstehen kann. Wenn jetzt noch meine Füße nackt wären. Schön auf dem Trockenen. Tipptopp, perfekt. Aber wir haben die für die Schiedsrichter genommen, weil die für die Spieler oder sogar noch die für die Goalies, die wären etwa so hoch, so. Das hure Ding. Und die für die Schiedsrichter sind nicht so gross, weil die nicht so viel Karsumpel dabei haben und darum haben wir jetzt so eine. Voilà. Hure cool, ich Freude. Zuunterst schön Platz für die Schuhe, wie es muss sein. Voilà. Ja, das ist das, was ich sagen wollte. Voilà. Ja. Ich glaube, im Ritchie laufen langsam ein bisschen die Leute davon. Er ist gerade am Rekrutieren. Auf der Flucht ist Saxophon-Solo und ich vermag kein Saxophonist. Normalerweise, aber heute ist schon einer da. Die Band hat gestern einen Contest gewonnen, kann heute hier quasi die erste Band stellen und dann habe ich gesehen, hey, der spielt Saxophon. Jetzt macht er gerade unser Solo. Das ist noch spontan. Der Scheibe kannst du gerade filmen. Ja, der hat sicher nichts zu tun, das zu filmen. Der Scheibe filmt das selbst für Natürterlich. Die Coiffeur. Das ist eins vom Beruf. Personal Coiffeur sind von mir. Ich alles. Also was mit Haaren zu tun hat. Also könntest du die jetzt auch noch aufstellen? Ja. Machst du das so? Oh, hier sehen wir das Doppel, finde ich verdammt gut. Das Dreifache kann ich nicht. Nein, du weißt darum eins nicht, die Scheibe. Er beim Herfahren ist die Scheibe kaputt gewesen, dann musste ich links am Fenster aushaben. Okay. Ja, jetzt bist du noch zu spät. Das ist so schnell. Bikepack 700 vorne rein. Aussen. Auch wieder so. Noch schnell Zeug lernen, weißt du. Alles, was du noch nicht kannst. Ja, muss man lernen. Ja. Zu viele Knöpfe. Nein, sind es 10, oder? Nein, ist alles gut. Das war nur für die Kamera. Ich weiss, das Problem ist, Mitklammern, mitklammern. Verfragt.